mit lustig. Ich will mit Jesus gehen. Das ist für mich das Beste. So hab ich kein Problem. Jesus, du hast alles gedreht. Du hast mich einfach neu belebt. Ich freu mich wie ein Hampelmann. Mit dir macht's einfach Fun. Kennst du Jesus oder nicht? Eins ist klar, er liebt auch dich. Du kannst alles von ihm haben. Komm und leb in seinem Licht. Kennst du Jesus oder nicht? Eins ist klar, er liebt auch dich. Du kannst alles von ihm haben. Komm und leb in seinem Licht. Ja! Hey und hi, ihr ultraflotten Boys und Girls, ihr Church-loving Twins und Teens da draußen. Hat euch mein Song gecatcht? Nice! Jesus ist nämlich total fun. Kennt ihr den? Der war vor langer Zeit mal noch viel cooler als Justin Bieber und Sami Slimani zusammen. Voll Fame, obwohl er nur 12 Follower hatte und offene Sneaker. Am Ende haben ihn seine Hater dann an so ein halbes Hashtag genagelt. Aber nach nur 3 Tagen hat er einen Neustart gemacht. Wow, Daumen hoch, gefällt mir echt. Und jetzt haben wir jungen Believer halt gedacht, hey, nehmen wir doch einfach mal einen 20 Jahre alten Schlager und nutzen das Teufelswerkzeug Rockmusik, um euch Ungläubige mit Schwung und Spaß zum einzig wahren Glauben zu bekehren. Bam! In your face, Satan! Hallo, Lady Blabla. Sorry, Baby. Aber könntest du bitte mal damit aufhören, die armen Leute in meinem Namen mit deinem publiken Propagandazirkus abzunerven? Hä? Erst klaut mir Wolfgang Petri meinen Look und jetzt du ihm auch noch seinen Song. Herrgott nochmal, wir sind doch hier nicht am Ballermann 1996 oder was? Entschuldigung, schmutziger alter Mann, aber würden Sie mich hier wohl bitte ganz ungezwungen weiter missionieren lassen, damit die jungen Menschen nicht den falschen Göttern folgen und dafür in der Hölle schmoren? Hölle, Hölle, Hölle. Jetzt hör mal zu, du schmallippiger Partypuper. Wer in die Hölle kommt oder den Blitz in die Kackfurche gejagt kriegt, das entscheide immer noch ich, okay? Lass die Leute doch glauben, was sie wollen, Mann. Hauptsache, sie genießen ihr Leben, gehen ihren Mitmenschen nicht auf Eier und sind nett zueinander. Hier, nimm mal einen Schluck, das entspannt den Beckenboden. Nein, danke. Alkohol und sinnfreier Spaß sind Werkzeuge des Teufels. Und ich würde jetzt gerne auch noch ein wenig meine offene, lockere Liebe zum guten Herrn Jesus besingen. Okay, dann mach das doch in einem schönen unterirdischen Atombunker. Aber zappel nicht wie ein Hampelmann im Drogenrausch durchs Tiergehege und die unschuldige Natur. Die hat's auch ohne dich schon schwer genug. Also, halt jetzt mal bitte die Bekehrungsluke zu und die Füße still, hä? Sonst ist nämlich wirklich mal Schluss mit lustig, klar? Schön mit Öl. Mann. Naja, so leicht lasse ich mir die christlich verkniffene Fröhlichkeit aber nicht verbieten. Unser Jesus, glaube ich, der liebt Schleimer so wie mich, denn ich... Eins verstehe ich nicht. Warum kann ich eigentlich Blinde und Lahme heilen, aber keine Bekloppten?